Dem Iliopsoas, den Hüftbeuger, wird häufig die Schuld gegeben, wenn man Rückenschmerzen hat oder die Hüfte sich steif anfühlt. In diesem Video erfährst du, was der Hüftbeuger mit deinen Rückenschmerzen zu tun hat und ob du ihm dehnen solltest oder lieber was anderes. Der Iliopsoas ist der stärkste Hüftbeuger, den wir im Körper haben. Es ist eigentlich nicht ein Muskel, sondern zwei. Und zwar der Psoas major, der hat seinen Ursprung auf die vordere Seite von den Lendenkörper und auch an den Bandscheiben. Und dann vereignet er sich mit den Iliacus, der steht vorne an der inneren Seite von dem Schambeinknochen. Diese beiden Muskeln vereinen sich in eine Sehne. Und diese Sehne setzt dann an den Oberschenkelknochen an. Wenn dieser Muskel anspannt, sorgt er dafür, dass wir die Hüftbeugen nach oben ziehen. Gleichzeitig dreht er auch die Hüfte nach außen. Soweit, so gut. Auf die Lendenwirbelsäule und auf das Becken hat er jedoch einen anderen Effekt. Das heißt, er zieht deine Lendenwirbelsäule nach vorne in eine Hohlkreuzbewegung und gleichzeitig zieht er auch die Beckenschaufel nach vorne, so dass das Becken nach vorne kippt und man deutlich mehr in diesen Hohlkreuzbewegung reingeht. Und nun zu den Rückenschmerzen. Sehr häufig wird gesagt, dass dieser Muskel verkürzt ist, weil wir viel zu lang sitzen. Und durch diese sitzende Position Ursprung und Ansatz näher zusammenkommen und das würde dafür sorgen, dass dieser Muskel verkürzt ist. Und genau diese Verkürzung wäre dann die Ursache für Rückenschmerzen. Die Lösung dafür? Du müsstest es dehnen, damit deine Rückenschmerzen besser werden und deine Hüfte jetzt mobiler. Und du dehnst und du dehnst und du dehnst, aber trotzdem werden deine Rückenschmerzen ja nicht besser. Die Wahrheit dahinter ist, dass bis datum es noch nicht nachgewiesen werden könnte, dass diese Verkürzung Schmerzen überhaupt auslösen können. Um genauer zu sein, ist die wissenschaftliche Lage dazu sehr kontrovers. Es gibt Studien, die zeigen, dass Patienten mit chronischen Rückenschmerzen sogar einen stärkeren Hüftbeuger haben als Personen ohne Rückenschmerzen. Die Idee dahinter, wenn die Muskulatur drumherum schwächer wäre, müsste diesen Muskel diese Schwäche ausgleichen und deshalb wäre er stärker als bei Menschen ohne Beschwerden. Andere Studien zeigen genau das Gegenteil. Das heißt, Patienten, die Rückenschmerzen haben, chronische Rückenschmerzen über längere Zeit, bei diesen Menschen ist dieser Muskel sogar weniger ausgeprägt. Also dehnen oder nicht dehnen. Prinzipiell ist es so, dass du dich nicht schaden wirst, wenn du diesen Muskel dehnst, falls du Rückenschmerzen hast. Andererseits ist es so, dass Krafttraining einen besseren Effekt hat auf chronische Rückenschmerzen als das Dehnung an sich. Und mit diesen Übungen, die ich dir jetzt zeige, bekommst du beides gleichzeitig. Das heißt, dein Hüftbeuger, der Iliopsoas, wird nicht nur länger und dehnbarer, sondern auch kräftig und stabiler. Weil genau hierfür auch Studien gibt, die zeigen, dass Kräftigungsübungen für den Hüftbeuger dafür sorgen, dass man weniger Rückenschmerzen hat. Und wie das geht, das zeige ich dir jetzt. Zu Beginn kann es sinnvoll sein, dass du eher mit Spannungsübungen arbeitest, weil du damit die Reizung auf den Muskel reduziert und somit keine Gefahr eingehst, dass deine Beschwerden sich verstärken. Und dafür bräuchtest du dann so einen kleinen Ball. Du kannst auch sehr gerne einfach deine Hand nehmen. Leg dich mal auf den Rücken. Zu Beginn kann es sinnvoll sein, dass du zuerst mit der nicht schmerzhaften Seite beginnst, falls du einseitigen Rückenschmerzen und Hüftschmerzen hast. Wenn es nicht so ist, solltest du die Übung immer beidseitig machen. Einfach, dass du im Gleichgewicht bleibst. Dieser Muskel, der Iliopsoas, der macht dir eine Hüftbeuge, das heißt, du beugst zuerst die Hüfte und gleichzeitig dreht die auch die Hüfte nach außen. In dieser Position kannst du erstmal sicher sein, dass du vermehrt diesen Muskel mehr ansprichst als die anderen Hüftbeugenmuskeln. Also mit dieser Viererposition,
weil du jetzt im Grunde genommen ein 4 mit deinem Bein machst, ist die perfekte Ausgangslage für die Spannungsübung. Jetzt platzierst du einen Ball an dein Knie und mit der gegenüberliegenden Hand hältst du den Ball gegen dein Knie. Dein Sprunggelenk ist jetzt locker aufgelegt auf den anderen Knie und in dieser Position versuchst du nun, das Knie bzw. die Hüfte weiter zu dir ranziehen. Diese Beugbewegung. Du wirst die Spannung sowohl am Bauchbereich, tief über den Darmbeinknochen spüren, aber auch hinten an der Lendenwirbelsäule. Und nun drückst du so stark wie du kannst gegen den Ball und versuchst die Hüfte weiter zu dir heranzuziehen. Gleichzeitig wirst du auch so eine leichte Bewegung nach innen spüren. Das ist weniger wichtiger. Vielmehr geht es um die Beugung. Bleib in dieser Position für mindestens 30 Sekunden. 30 bis 55 sollen das werden. Wenn du den Ball nicht hast, ist es überhaupt kein Problem, dass du einfach deine Hand dagegen legst und dann halt einfach mit dem gestreckten Arm einen Widerstand ausübst. Der Vorteil von dem Ball ist, durch diese Instabilität sprichst du einfach mehr Muskelfaser an, als das, was du jetzt so machst. Bleib in dieser Position, wie gesagt, für 30 bis 55 Sekunden, mach dann eine Pause, löse komplett die Spannung, bleibe ganz locker für 30 Sekunden, um die Übung dann nochmal zu wiederholen. In die Viererposition ziehst du die Hüfte weiter zu dir ran. Nochmal hier 30 bis 55 Sekunden bleiben und insgesamt solltest du diese Übung dann 5-mal wiederholen. Als nächstes geht es um die exzentrische Stärkung der Muskulatur. Exzentrisch heißt es so, weil du diesen Muskel, die Bewegung bremsen musst. Das heißt, du gehst von einer Beugestellung in eine Streckungsstellung. Und dieser Muskel muss langsam die Bewegung zulassen. Gleichzeitig wird er während der Bewegung ja gedehnt. Deswegen ist es die optimale Übung, falls du eine Verkürzung bzw. das Gefühl hast, dass dieser Muskel zu verspannt ist. Dafür brauchst du nun so einen geschlossenen Gummiband. Falls du es nicht hast, kannst du es auch perfekt ohne machen. Jedoch brauchst du dann deutlich mehr Wiederholung, um diese Reizung, diesen Trainingseffekt zu erzielen. Platziere den Gummiband um deine Füße drumherum, leg dich dann auf den Rücken und dann bringe beide Beine zu dir ran. 90 Grad Hüftbeuge und 90 Grad Knie. Du kannst auch sehr gerne das Bein, das du trainieren willst, am besten das, wo du keine Beschwerden hast, ziehst du erstmal weiter zu dir ran mit dem Knie. Jetzt bringst du die andere Seite, die, wo du Beschwerden hast, zuerst nach unten auf den Boden. Jetzt ist ordentlich Zug auf dem Gummiband. Löse deine Hand vom Knie. Bleibe in dieser Position für 2 bis 3 Sekunden. Das ist schon anstrengend genug. Und nun lässt du ganz langsam dein Bein nach unten gleiten. Wichtig ist, dass du diese Bewegung langsam durchführst. Das heißt, du sollst wirklich die Bewegung bremsen. Also, zieh beide Beine zu dir ran. Das Bein, das du trainieren willst, noch weiter zum Brustkorb. Halte es fest mit deinen Händen. Die andere Seite spannt jetzt das Gummiband. Du legst den Fuß auf den Boden ab, lässt das Bein locker. Halte die Position für 3 Sekunden, bis du dann langsam das Bein ablegst Richtung Boden. Um das Ganze wieder von vorne anhalten. Diese Übung solltest du nun von 12 bis 15 Wiederholungen durchführen, für mindestens 2 Serien. Vielmehr um die Quantität ist es die Qualität der Bewegung. Lieber weniger Durchführungen, aber dafür sauber ausgeübt. Genug mit der Hüfte gearbeitet, jetzt geht es um den Rücken. Der Ellipsoas stabilisiert auch deine Lendenwirbelsäule, wenn du den Rücken streckst. Und da treten auch häufige Beschwerden auf. Um den auch gezielt für diesen Bereich zu trainieren, kannst du diese Übung nutzen. Setz die mal auf dem Stuhl hin, am besten seitlich da drauf. Und dann wieder zurück zu unserer ursprünglichen Position, diese Viererzeichen, weil dadurch du optimal den Ellipsoas auch trainieren kannst.
Also, Sprunggelenk oder beziehungsweise Ende der Unterschenkel auf dein Knie drauf und das Knie bleibt jetzt in 90 Grad, das heißt die Hüfte ist nach außen gedreht. In dieser Position werden wir jetzt den Rumpf strecken. Überkreuze deine Hände vorne am Rumpf, dadurch wird die Übung schwerer. Noch schwerer ist es, wenn du die Hände nach vorne gestreckt hältst. Aber erstmal die leichtere Variante. Also, die Seite, die du trainieren willst, die Hüftbeuge, die du trainieren willst, das ist jetzt halt die Seite, wo das Bein oben ist. Die Hände sind nun überkreuzt vorne am Rumpf und jetzt achtest du darauf, dass deine Lendenwirbelsäule nicht nach hinten fällt und auch nicht vermehrt in Hohlkreuz reingeht. Also, Schulter, Rumpf bis zum Becken in eine Linie, die Hände vorne am Rumpf überkreuzt und in diese Position gehst du nun nach hinten weg. Du wirst sofort spüren, dein Bauchmuskel, aber auch tief in der Lendenwirbelsäule wirst du auch die Spannung spüren. Bleib kurz in dieser Position und kehr dann zu deiner ursprünglichen Position wieder zurück. Ebenfalls hier, achte darauf, dass du es sauber ausführst. Das heißt, gehe nur so weit, bis du mit der Wirbelsäule noch gerade bleiben kannst, beziehungsweise bis der Bauch anfängt zu zittern. Und dann langsam wieder zurück. Eine Seite trainiert, dann machst du auch genau das gleiche auf die andere Seite. Viererposition, Hände überkreuzt und dann langsam nach hinten gehen mit dem Rumpf und langsam wieder nach vorne kommen. 2 bis 3 Serien für 15 Wiederholungen sollen es werden. Schmerzen zu lindern, mehr Bewegung und im Alltag einfach fitter zu werden. Wenn dich diesen Themen interessieren, dann abonniere meinen Kanal. Hier bekommst du jede Woche neue Inputs für deine Gesundheit. Die beiden nächsten Übungen sind eher für Fortgeschrittene. Es ist wichtig, auch weiteren Input zu geben für die Muskulatur, dass du nicht nur Status Quo erhalten kannst, sondern wirklich Kraft aufbauen kannst. Und jetzt wird es schwieriger, weil du gleichzeitig auch an die Haltung von deinem Oberkörper bzw. vom Rumpf arbeiten musst. Zurück zu unser Gummiband. Das platzierst du jetzt knapp oberhalb von deinen Knie. Und jetzt halt mit einer Seite, mit einem Knie, würdest du es unterhalb vom Knie platzieren. Und mit diesem Bein kniest du dann halt auf einen Stuhl. Je nachdem kann es auch sinnvoll sein, dass du ein kleines Kissen unterlegst, dass es für dich nicht zu hart wird. Also, jetzt achtest du auf deine Haltung. Das heißt, der Oberkörper soll jetzt halt gerade bleiben. Deine Lendenwirbelsäule ist auch neutral. Das heißt, nicht in Hohlkreuz, aber auch nicht krumm lassen. Das Gummiband ist direkt überhalb von der Kniescheibe. Oberkörper gerade. Und jetzt ziehst du die Hüfte zu dir nach oben. Das heißt, das Knie nach oben Richtung Brustkorb und dann langsam wieder nach hinten gleiten lassen. Fast in so einer leichten Dehnungsposition. Du wirst auch vorne an der Hüfte ein leichtes Ziehen spüren, je nachdem, ob diesen Muskel mehr oder weniger Spannung hat. Am besten platzierst du deine Hände jetzt auf die Hüfte drauf. Damit bist du dir sicher, dass du da stabil bist. Anspannen, nach oben ziehen, bis du 90 Grad erreichst, paar Sekunden in der Position bleiben und dann die Hüfte langsam wieder nach unten gleiten lassen, bis du in eine Streckposition kommst. Ebenfalls hier sollen das dann 2 Serien werden von mindestens 12 Wiederholungen. Und nun die letzte und anspruchsvollste Übung. Im Stehen. Fixiere das Gummiband in irgendeinen schweren Gegenstand, zum Beispiel eine Tür, die zugeschlossen ist oder am Tischbein. Wichtig ist, dass die Kraft von unten kommt. Dann platzierst du deinen Fuß da rein und damit es nicht wegrutscht, machst du jetzt so eine 8-Bewegung, so dass es genau über dein Sprunggelenk überkreuzt ist. Einmal ums Sprunggelenk drüber und diese überkreuzte vorne am Sprunggelenk. Stelle einen Stuhl neben dich, damit du auch mit dem Gleichgewicht kein Problem hast. Es geht darum, dass du jetzt stabil diese Übung ausführen kannst und nicht noch zusätzlich das Gleichgewicht übst. Also, halte dich fest, Oberkörper gerade, Lendenwirbelsäule gerade, nicht in Hohlkreuz fallen. Und in dieser Position
Erstmal die Hüfte hochziehen und so leicht nach außen. Und dann langsam und kontrolliert wieder nach hinten lassen, bis man in so eine Streckungsstelle findet. Und genau das sollst du jetzt 12-mal wiederholen. Also beginn immer in dieser Streckungsposition, damit erreichst du die gesamte Länge von dem Muskel. Der Muskel wird nicht nur stärker, sondern auch dehnbarer. Bringe die Hüfte in 90 Grad Beugung und gleichzeitig das Knie so einen Tick weiter nach außen, um sie dann langsam wieder nach hinten und in die Streckung reingehen. 2 Serien, 12 bis 15 Wiederholungen sind mehr als ausreichend. Eine Studie hat gezeigt, dass genau mit diesen Übungen innerhalb von 6 Wochen die Kraft von den Hüftbeuger um 20% gestiegen ist und die Schmerzen sich deutlich verringert haben. Also, wenn du Beschwerden hast an dem Rücken und auch gleichzeitig bewegliche Hüfte haben willst, dann probiere die Übungen aus. Danke fürs Zuschauen und wir sehen uns wieder beim nächsten Video. Ciao!